Mittlerweile 9 Uhr, immer noch Fluchbetrieb. Keine Linien, hier gibt es keine Linien. Ich wollte euch mal die Farben meines tollen Himmels heute Abend zeigen. Man kann irgendwie so richtig, man kann diesen Dreck, den Dreck in der Luft kann man regelrecht sehen. Und dann hier so eine langgestreckte, hinein ins Allgemeingrau. Oh, good hoof.